Sag mal, habe ich das gerade richtig verstanden? Silvia hat sich dir als Spenderin angeboten? Ja. Und ich habe abgelehnt. Das ist die Chance, wieder ein normales Leben zu führen. Ohne Dialysemaschine. Silvia meint doch ihr Angebot gar nicht ernst. Was spricht denn dagegen, sie erstmal beim Wort zu nehmen? Sag mal, warum setzt du dich eigentlich so sehr für sie ein? Man könnte ja fast meinen, dass... Ach so. Daher weht der Wind. Was? Was gibst du ihr denn? Hast du ihr einen besseren Posten bei der Lahnstein Holding versprochen? Das ist doch völlig absurd. Nein, überhaupt nicht. So ist es ja noch viel praktischer, als in der dritten Welt eine Niere zu kaufen. Was du deiner Schwester zutraust, ist eine Sache. Du kennst meine Gründe. Aber mir sowas zu unterstellen... Es tut mir leid. Trotzdem, aus reiner Liebe hat mir meine Schwester noch nie etwas angeboten. Na, alles klar? Deine Werte sind alle im grünen Bereich. Dr. Mallmann sagt, du kannst sofort nach Hause. Oh. Bitte nicht zu viel Begeisterung. Silvia hat sich bereit erklärt zu spenden. Ja, aber das ist doch wunderbar. Hannah hat abgelehnt. Frau Jones. Guten Morgen. Haben Sie einen Moment Zeit? Ich möchte mich für mein Verhalten gestern im Krankenhaus entschuldigen. Ich war sehr unfair zu Ihnen. Und damit stehen Sie nicht allein. Ich weiß. Aber bitte verstehen Sie, Hannah. Das alles setzt ihr sehr schwer zu. Ich möchte Sie bitten, Ihr Angebot aufrechtzuerhalten. Sie sind Hannahs letzte Chance. Warum setzen Sie sich eigentlich so für meine Schwester ein? Sie ist eine gute Freundin von mir. Und das, was sie zurzeit durchmacht, geht mir einfach sehr nahe. Ich habe getan, was ich konnte. Aber ich bin es leid, mir immer wieder Hannas Unterstellungen anzuhören. Sie ziehen Ihr Angebot zurück? Nein, das nicht. Aber ich werde bestimmt nicht nochmal auf Hannah zugehen. Würdest du irgendwas von Silvia annehmen? Hannah, es geht hier nicht um irgendetwas. Es geht um dein Leben. Ich kann auch mit der Dialyse noch ewig leben. Ich brauche noch 2 Cola und ein Wasser. Ja. Lars, ich habe eine Arbeit, die mir Spaß macht. Ich habe wunderbare Freunde. Und ich bin verliebt. Ich krieg mein Leben auch so in den Griff. Keine Sorge, ich passe schon auf mich auf. Ich schaue heute Abend noch mal rein, ja? Vielleicht redest du noch mal mit ihr. Auf dich hört sie ja noch am ersten. Ist was? Ich habe noch mal mit deiner Schwester gesprochen. Carla, das Thema ist abgehakt. Hannah. Nein. Ich kann mit der Dialyse leben, aber das geht nur, wenn du mich dabei unterstützt. Bitte, Carla. Natürlich. Ich bin immer für dich da. Ich brauche noch 4 Alt für Tisch 5 und eine Apfelsaftschorle, bitte. Ganz schön was los heute. Allerdings. An so einem Abend schaffst du die Kneipe nicht alleine, oder? Da würde ich ganz schön ins Schwimmen kommen. Aber Hannah ist ja auch noch da. Klar, mit vollem Einsatz. Aber wenn es wieder ruhiger wird, ja? Dann muss ich die Getränke hier auffüllen, die Gläser waschen und dann muss ich noch die Kasse machen und keine Widerrede, bitte. Darf ich dann wenigstens die Stühle hochstellen? Na ja, weil du es bist. Ah, Aufpasser Nummer 2. Hallo. Hallo. Hannah kann es nicht lassen, was? Sie lebt nur mal für ihr No Limits. Auch, ja. Aber die Heinerei und die Hektik. Ist hervorragend für mich. Endlich fühle ich mich wieder wie ein normaler Mensch. Wenn du wieder ein normales Leben führen willst, dann akzeptier doch endlich das Angebot deiner Schwester. Tisch 2 will noch was bestellen. Endlich gibt es einen passenden Spender und Hannah lehnt ab. Ja, Wahnsinn! Wir haben heute einen super Umsatz gemacht. Du hast den super Umsatz gemacht. Du bist die ganze Zeit hin und her gerannt wie ein Wiesel. Oh ja, es war wieder viel zu anstrengend für mich. Oh Gott, ich hätte ja umfallen können. Hannah, das muss alles nicht sein. Carla, ich werde mir Silvias Niere nicht implantieren lassen. Weil es dir mit der Dialyse so gut geht, ja? Die Übelkeit, Schwindelanfälle. Wir sind so gut wie weg. Ich
Ich habe mich ja schon dran gewöhnt an diese Maschine. Alles nur psychosomatisch. Ich will nicht mehr über das Was wäre wenn nachdenken, sondern nach vorne schauen. Hi, Isabel. Hi, Wo ist denn Caroline? bei Anne und Elisabeth. Gute Nacht. Gute Nacht. Kannst du es nicht verstehen, dass ich nicht ständig über meine Krankheit nachdenken will? Doch, natürlich. Und ich werde dich unterstützen, wo ich kann. Die Hauptsache ist doch, dass wir glücklich sind. Ja. Was hat meine Schwester nur, dass du dich so für sie ins Zeug legst? Was meinst du damit? Naja, das sieht doch alles nach einer Ich erobere meine Freundin zurück Kampagne aus. Hanna ist mir einfach nur wichtig, mehr nicht. So, und was habe ich damit zu tun? Das weißt du sehr gut. Hanna hat mein Angebot ausgeschlagen. Hanna muss von der Operation erst noch überzeugt werden. Von mir, von Freunden und auch von dir. Aha, und wie soll deiner Meinung nach diese Überzeugungsarbeit aussehen? Silvia, geh einfach einen Schritt auf sie zu. Vielleicht auf allen Vieren, ja? Nein, mein Lieber, es reicht jetzt. Hanna will was von mir, also soll sie zu mir kommen. Das habe ich Carla von Landstein übrigens auch schon gesagt. Hi. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Hast du mich jetzt erschreckt? Entschuldige. Wie war es auf Königsbrunn? Schön. Schön. Und? Was ist mit Leonard? Er ist attraktiv, charmant, macht mir Komplimente. Aber ich weiß nicht, was ich davon halten soll. Komm, jetzt lass uns das doch morgen aufräumen. Hm? Ich kann eh nicht schlafen. Geh ruhig ins Bett. Okay. Gute Nacht. Gute Nacht. Hallo, darf ich reinkommen? Du glaubst wirklich, dass eine so gute Idee ist, in die Pension zu ziehen? Du weißt doch selbst, wie labil Hanna zurzeit ist. Und das ist am besten, es ist jemand bei ihr. Du hast nächste Woche keine Zeit morgens? Das kann ich noch nicht genau sagen. Ich muss mit einer Kommilitonin eigentlich noch ein Referat vorbereiten. Ja, dann übernehme ich die Frühschichten. Den größten Teil des Tages bin ich sowieso in der Uni. Da ist es doch das Mindeste, ihr abends zu helfen. Wenn du meinst. Das WG-Leben ist sowieso nichts für mich. Was ist so schlimm bei den beiden? Oh. Wir haben unser Bestes getan, aber ich glaube, jetzt will sie zu ihrer Mutter. Isabel, schon auf? Wir sind jetzt in einer Stunde verabredet. Du hängst immer noch sehr an Hanna. Nein, das ist vorbei. Wir sind nur noch gute Freunde. Und da hast du beschlossen, mal ebenso neben mir einzuziehen. Es wäre für alle Beteiligten das Einfachste. Du hast mich gar nicht gefragt, ob ich das überhaupt will. Ihr behandelt mich alle wie eine Todkranke und jetzt willst du auch noch den heiligen Samariter geben. Mein Gott, ich will doch nicht nur deinetwegen umziehen. Ich fühle mich in der WG auch nicht mehr wohl. Ah, ja, und das soll ich dir glauben. Natürlich mache ich mir Sorgen um dich, ja. Weil du dir zu viel auflädst. Lars, du sollst dich nicht ständig in Sachen einmischen, die dich nichts angehen. Und deswegen wirst du nicht in die Pension einziehen. Verstanden? Was war das denn? Egal, was ich tue, es ist immer falsch. Lars, was steckt wirklich hinter deinen Umzugsplänen? Vielleicht liege ich ja völlig falsch. Aber es ist dir wohl nicht ganz abwegig, wenn du dir doch noch Hoffnung auf Hanna machst, oder? Ganz sicher nicht. Was ist es dann? Ich bin schuld daran, dass Hanna von einer Maschine abhängig ist. Dieser Gedanke macht mich kaputt. Ich wollte dir nur sagen, dass ich aus dem Pensionszimmer wieder ausgezogen bin. Was willst du jetzt von mir hören? Ich dachte, ich tue dir einen Gefallen.
Genau das ist das Problem. Du denkst zu viel. Hanna, ich bin verantwortlich für deine Situation. Ich habe dich die Treppe runtergestürzt. Meinetwegen musste dir eine Niere entfernt werden. Und meinetwegen bist du von der Dialyse abhängig. Glaubst du, es macht Spaß, mit so einem Gefühl zu leben? Darum geht's dir. Um deine Gefühle, um dein Befinden, um dein Seelenheil. Deswegen willst du auch, dass ich Silvias Angebot annehme, damit es dir wieder besser geht. Hanna, nein! Doch! Und jetzt hörst du mir mal gut zu, Lars. Mir geht das hier nämlich alles ganz schön zu weit. Ich kann verstehen, dass dich meine Krankheit auch in irgendeiner Form betrifft und dass du was tun willst. Aber ich will deine Hilfe nicht und ich brauche sie auch nicht. Ist das jetzt bei dir angekommen, ja? Ich entscheide mich doch nicht für eine Nierentransplantation, nur damit es ihm wieder besser geht. Das ist doch überhaupt nicht Lars' Absicht. Sondern? Er möchte einfach nur, dass du wieder ein normales Leben führst. Das Thema hatten wir schon. Letzte Woche, als du noch nicht wusstest, wer der Spender ist. Da haben wir gemeinsam von Urlauben und einem neuen Leben geträumt. Ja, aber jetzt weiß ich es und das ändert die Lage. Warum machst du uns das Leben nur so unnötig schwer? Dein ganzes Denken wird nur noch von einem Gefühl regiert. Dem Hass auf deine Schwester. Und dabei vergisst du eins. Die Menschen, die du liebst und die dich lieben. Hey, jetzt hör doch auf. Wenn dir unsere Beziehung und unser Glück irgendwas bedeuten würden. Aber du bedeutest mir doch alles, Karl, und das weißt du auch. Ich möchte auch den Rest meines Lebens mit dir verbringen. Gut. Dann stimme der Operation zu. Das wäre die Lösung für deine Probleme und du weigerst dich, sie anzunehmen. Du kennst meine Gründe. Und ich kann es langsam nicht mehr hören. Meine Schwester. Ist auch über ihren Schatten gesprungen und ist auf dich zugegangen. Von jedem anderen. Das musst du verstehen. Kannst du nicht oder willst du nicht? Eigentlich habe ich mich ja schon an die Dialyse gewöhnt. Und irgendwann wird sich auch ein passender Spender finden. Irgendwann? Du denkst die ganze Zeit nur an dich. Hast du überhaupt eine Ahnung, was für eine Angst ich habe? Hey, Carla, bitte. Und denken Sie daran, sich vor allem um die Rosen zu kümmern. Das wär's dann. Danke. Ah, da seid ihr ja. Fehlt nur noch Carla. Und? Auf der Baustelle läuft alles nach Plan? Ja, erstaunlicherweise hat sich Brandnerbau bisher an den Zeitplan gehalten. Mit nichts anderem habe ich gerechnet. Naja, dass so ein mittelständisches Unternehmen wie Brandnerbau mit dem Bau eines solchen Kongresszentrums nicht etwas... Herr Brandner hat in der Branche einen tadellosen Ruf. Wer hat Sie denn nach Ihrer Meinung gefragt? Und außerdem liegt er absolut im Rahmen seines Kostenvoranschlags. Ja. Entschuldigt bitte. Keine Hektik. Wir haben ja mit der Besprechung noch nicht angefangen. Ja, wie man es nimmt. Was Brandnerbau betrifft... Sollten wir das nicht besser in Ruhe drinnen besprechen? Was ist los mit dir, Carla? Du bist in letzter Zeit selten in deinem Büro. Und hier sehe ich dich auch nur mal zwischen Tür und Angel. Sollte es irgendetwas geben, was dir Sorgen bereitet, dann... Hanna, komm doch rein. Ich möchte etwas wissen. Aha. Und was? Bitte, setz dich doch. Ja, magst du was trinken? Wasser, Kaffee, Saft? Danke, ich muss auf meine Trinkmengenbegrenzung achten. Gehört zur Dialyse. Also? Ich wünsche mir eine ehrliche Antwort. Warum stellst du dich mir als Spenderin zur Verfügung? Gut, den Rest den könnt ihr sicherlich ohne mich besprechen. Ich habe noch jede Menge zu tun. Tja, Herr von Beinbach, brauchen Sie dann nicht mehr. Waren wir nicht gerade in einer Besprechung?
Ja. Wenn ich noch irgendwelche Details klären muss, wie den Wetterbericht oder die Uhrzeit, dann lasse ich Sie rufen. Das ist nicht unser Ton, Ansgar. Herr von Beinbach, Ich wollte mal eben nach dem Wetter sehen. wissen Sie, was mit meiner Tochter los ist? Ach, Vater, was soll schon mit dir sein? Sie wirkt in letzter Zeit sehr angespannt. Also Carla wird es niemals zugeben, aber die Entführung, die sitzt ihr natürlich immer noch sehr zu. Ich sollte eigentlich nicht darüber reden, aber als ihr Verlobter liegt mir natürlich ihr Glück sehr am Herzen. Dann sollten wir uns Gedanken darüber machen, wie wir ihr helfen können.